Freddie Mercury war ein begnadeter Musiker, eine schillernde Ikone und er liebte München. Die Münchner Premiere des Queen-Musicals We Will Rock You, das schon fast überall auf der Welt zu sehen war, ist daher auch eine kleine Rückkehr. In den 80er Jahren war die bayerische Landeshauptstadt so etwas wie eine zweite Heimat für den Superstar. Dort produzierte er Mitte der 80er Jahre sein Soloalbum Mr. Bad Guy und feierte ausschweifende Partys. Der AIDS-kranke Sänger starb am 24. November 1991 an den Folgen einer Lungenentzündung. Doch seine Songs machten Freddie Mercury unsterblich. Das können alle Queen-Fans jetzt in München erleben, wenn es heißt We Will Rock You.